Scho der ganz Morge spiele Bibs und Lena mitenand. Aber uf Mal höre sie es stöhnen. Was ist das? Es kommt von da hinten. Ah, ah. Was? Das Jammern hinter dem Hügel wird noch lauter. Ja, Pips Rettungsdienst kommt. Ja. Ich komme noch. Oh, ah. Was ist los, Lars? Was hast du? Oh, ich habe so Bauchweh. Oh. Der Nasenspitze ist ganz kalt und weiss bist schon im ganzen Gesicht. Wir müssen ihn heimbringen. Nein, es geht bald wieder besser. Ich muss nur ein bisschen ausruhen. Dort hinten in unserer Spielhöhle. Auf dem Weg dorthin muss er gestützt werden. Dann überkommt er ein schönes Schneeküssi. Oh. Aber bitte nur die weichen Flocken nehmen. Nur vom allerfeinsten Pulverstee. Mit letzter Kraft kriecht der Lars zum Küssi. Ah. Oh, ist das schön. Jetzt wärme dich, dann geht das Bauchweh ganz schnell weg. Hättest du gerne einen Eiszapfen zum Schlecken? Das kühlt und das Fieber geht zurück. Ja, gern. Ah. Ah. Ui. Aua. Lena, wann kommt endlich mein Eiszapfen? Ja, ich komme ja grad. Da. Gemütlich schleckt der Lars am Eiszapfen. So wohl ist es ihm, so umsorgt und gepflegt von seinen besten Freunden. Lena, erzähl mir eine Quatschgeschichte. Dann geht's mir sicher bald noch besser. Echt die vom Pinkelpunkel? Genau. Ist ins Wasser gefallen und trotzdem Eiskönig geworden. Ein bisschen komisch mit dem Bauchweh kommt's der Lena und dem Pieps schon vor. Aber Freund ist Freund. Und so erzählt Lena vom Pinkeponke und das Pieps hebt ihm Tatze bis der Lars selig eingepfuset ist, wie ein richtiger Schneekönig. Leck, der Krampf, ich bin fix und fertig. Ist er auch krank oder tut er nur so und will von uns verwöhnt werden? Also, wenn ich denke, niemand hat mich gern, dann komme ich Kopfweh über. Au, au, au. Und er? Nimmt mich meine Mutter in den Arm und alles ist wieder gut. Ja, mir tun alle den die Ohren weh. Und der Lars hat jetzt drum eben Bauchweh. Ha! Hi, Pieps, Pieps. Nach einer längeren Zeit verwacht der Lars. Er ist zufrieden und ausgeschlafen. Aber wo sind die Pieps und die Lena? Lena, Pieps, wo seid ihr? Achtung, er kommt! Oh, ah, oh, oh, au, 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 ah. Was hat er? Bauchweh, Lars, musst uns helfen. Oh, was soll ich? Pfoten haben oder ein bisschen warm geben mit dem Fell? Nein, aber fahr musst uns, du kranker Bär, du. Hui! Ja, fang uns doch, du Bauchwehbär. Hihi! Da wird der Lars ein bisschen verlegen, weil ihn seine Freunde verwünscht haben. Aber sie waren so nett mit ihm gewesen. Die besten Freunde von der ganzen Welt. Hei, hui.